Elsa? Do you wanna build a snowman? Okay, ik koon des leider net. Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Ausgabe von Doom Eternal. Ja, heit spulen mer, ja, bei Doom Eternal weiter. Gestern hammer ja mit dem ersten Teil sozusagen angefangen. Mit dem geht's aber morgen weiter. Heit machen mer auf jeden Fall hier weiter. Und wir müssen nach Alaska. Wir müssen nach Alaska, wenn ihr jetzt grad wisst, wo wir nach Alaska müssen, da oben. Das bedeutet Schneespaß für Jung und Alt. Und ja, ohne weiteres Gequatsche, dät ich sagen, starten mer los, oder? Infiltriere die Kultistenbasis. Oh Gott, wenn ich schon wieder Kultisten lies. Hammer den Kult des ewigen Feuers, oder? So, schießt mer der Elsa gleich mal zur Begrüßung ein bissel was nei. Bum, bum. Die Batterie von DualShock 4 ist fast leer. Leckt's mich doch am Sack. Also bevor mir wieder sowas passiert wie letztes Mal, dass der mittendrin abkackt, entschuldigt mich kurz, ich tu kurz. Den Controller wechseln. Alles klar, gut, den wo ich jetzt hab, hat so seine Vorteile, dass ich zwei Controller hab, weil jetzt kann ich da hier einen aufladen und mit dem anderen Zombies, ja, freundlicherweise von ihren hässlichen Pflanzen erlösen. Oh Gott, eigentlich will ich gar net. Weiter geht's! Uah! Ein ins Viech, bitte warten. Ja, das schaut doch schon mal sehr einladend aus. Was? Achso, ich muss ja wieder X drücken. Gut. Alles Klöche mit Öchen. Dann dät ich sagen, starten mer gleich einmal los. Und da gibt's wieder was. Kultistenbasis. Ein Codex-Eintrag. Ja, komm. Wir sind net zum Lesen da. Oh Gott, ich hör schon wieder die Musi. Ah. Kurz was trinken. Und dann rein ins. Was ist jetzt? Missionsherausforderungen sind optionale Prüfungen, die zu folgendem Zeitpunkt abgeschlossen werden können. Hammer das net gestern schon gehabt, sowas? Der Abschluss einer Missionsherausforderung verleiht ein Prätorians, bla bla bla. Ja, das hammer doch gestern schon gehabt, oder? Mit den Herausforderungen. Ja, wo geht's da weiter? Da unten. Ah! Okay, warte mal ganz kurz. Was sind denn dann die Herausforderungen? Sammle ein Wächterkristall, entflamme vier Dämonen mit einem einzigen Flammenspeierschuss, zerstöre ein Arachnomorphengeschütz. Also die zwei, das da und das da, das sollte durchaus machbar sein. Kann man das auch irgendwie. Ach so, das kann man dann quasi verfolgen. Okay. Ja. Schauen wir, ob wir's schaffen. Wenn net, is es auch wurscht. Uah, hey, häng dich halt dann ein, du Mongo! Dann machen wir's halt so. Okay, wo geht's jetzt weiter? Bin ich da hergekommen? Nein, ich bin von da unten gekommen, gell? Hui! Jawohl, der Flocken und hallo auch! Na, ihr seid ja süß. Ich hab die falsche Knarre. Ich hab die falsche. Ich wollte eigentlich das Plasmagewehr. Macht nix. Nehmen wir die da. Einen Blutschlag wollte ich jetzt gleich zweimal net machen. Okay, ich brauch die da. Die da. Und jetzt? Da owwe. Ey, ich will noch net. Doch, will. Ah! Jawohl. King Gamer, scheiße. Nix King Gamer, Loser Gamer. Jetzt. Jetzt. Nüber, nüber, nüber. Hui! Au, au, das tut weh. Hör auf, mir weh zu tun. Wand. Flammenspeier, töte. Ja, das weiß ich schon. Oh Gott. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Es fängt an, es. Hat das was gebracht? Ja. Okay, du bist, okay, da war ich jetzt nicht vorbereitet drauf. Warte mal, fünf Verbesserungen verfügbar? Ich will mal ganz kurz was schauen. Das kann ich immer noch net. Was kann ich denn da? Kann ich das verbessern? Mikroraketen-Nachladezeit um 75 %, das kostet drei. Drei und vier, dann hätt ich das, gell? Warte mal, das mach ich jetzt einmal. Diese unbegrenzten Mikroraketen, das möcht ich jetzt mal schauen. Ach, scheiße, ich brauch das da unten auch noch. Ah. Ah, fuck. Nein, is wurscht. Medipack! Du gehst mal her. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Eisgranate, Eisgranate, Eisgranate. Hau ab! Loser. Oh, der lebt ja noch. Platsch! Da flog der Fuß noch rum. Oh Gott. Der ist irgendwo in dieser Anlage. Ach was, du. Den genauen Standort kann ich momentan nicht ermitteln. Ja, für was hab ich die dann? Nutzloser Roboter, Computer, Dings da. Is da was? Na. Da gibt's Moon. Warum kann ich den net? Hab ich gar nix braucht? Oh, ich hab gar nix braucht. Ah! Sesam, öffne dich. Boom! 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 Was is das? Ah! Ah! Net cool! Ah, ich hab Angst, wenn ich jetzt da naufgeh. Ja, komm her. Oh, extra Leben. Wie komm ich da nei? Wie komm ich da nei? Was is das? Fragen über Fragen. Ich schau einmal, dass ich da schneller durchkomm, weil ich glaub net, dass das so gesund für mich is, wenn ich da lang stehen bleib. Ja, und jetzt? Wieder oben nauf. Schauen wir mal. Gibt's en Haufen Rüstung, da gibt's Moon. Moon für die Plasmaknarre und jetzt? Naja, das is so e Fallendings. Ja, was soll ich denn jetzt da? Da nauf. Ah, da sind wir. Hat's da keinen normalen Schalter glitten? Muss man da so. Ist mein Ende gekommen? Jupp. Bist du stark genug, diese verfluchte Zitadelle zu überstehen? Ich hoff's. Ich hoff's. Aber wenn du schon so direkt fragst, ich mein schon. Ja, jetzt. Ey! Ja, Mann. Keep cool! Alter, diese Wichser mit ihren blöden Flammenwerfer! So. Oh, das is ein Fetter. Dann machen wir gleich den da. So, ausweichen, ausweichen, da rüber. Hab ich einen Blutschlag zufällig? Ja, hab ich. Mei, du fetter Huren, da, schau her. Easy. Der Slayer ist eingetroffen. Information für das sterblich gehandicapte Personal. Gesterblich gehandicapt. Und jetzt? Wow, ich schieß mal da oben drauf. Wow, das hat sogar funktioniert. Cool. Und jetzt? Wieso glaub ich, dass es jetzt da gleich weitergeht, wenn ich da draufsteig? Ja, hallo. Na, ganz toll. Mancubus. Der Mancubus ist ein schwerer Fernkampfdämon, der im Kampf mit einem Flammenwerfer einsetzt. Die Armkanonen sind seine Schwachpunkte. Zerstöre sie, um Projektile zu schwächen und den Flammenspeier lahmzulegen. Im Kodex kannst du Schwachpunkte, bla bla bla. Hurra! Da wird der jetzt aber wahrscheinlich gleich durchgichteln, oder? Warten wir mal, bis der fette Wichser da durchkommt. Ah, Wichsers. Easy. Scheiß auf Schwachpunkte, Alter. Oh, oh, oh. Oh, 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 da ist noch einer. Da sind zwei. Willst du mich verarschen? Oh, ich hätt's grad gekillt gehabt. Das Ding ist gut, dieses Messerding. Ich sollt da vielleicht bloß schauen, ja, dass ich da nicht zu lang wart. Einlocken, abhauen. Irgendwen triff ich dann schon. Ich tät aber trotzdem gern die andere. Halt, nein, jetzt hab ich die Plasmaknarre und die, gell? Ich hätt gern die da. So, jetzt kommen die da. Gut. Jetzt warten wir schnell. Jetzt hauen wir gleich dem so eine rein. Ja, das hat jetzt wieder wunderbar funktioniert. Okay, der ist gut, der ist hier. Oh! Freunde! Ah! Da ist der Glory Kill! Gut, gut. Rüber, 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 rüber. So. Ah! Hey! Mei, ich hätt mir dieses Zielfernrohr kaufen sollen einmal. Eine Amazon-Drohne wär mal wieder schön. Okay, dann machen wir jetzt was anderes. Der kriegt mal sauber Mikroraketen in die Fresse. Komm ich da irgendwo aus? Na, da ist gesperrt, da ist gesperrt. Scheiße. Nochmal auf hier. Gut, den haben wir schon mal weiter. Dann machen wir den. Ah! Ach, ich hab den anderen auch schon weg. Oh, das ist gut. Das war jetzt ein Blutschlag und kein Glory Kill, aber das macht nix. Ach so, jetzt hab ich, ach so, ich hab beide auf einmal gleich. Ja, schön. Ja, dann. Easy. Easy peasy, Alter. Und jetzt? Trink ma schnell was. Prost. Ich muss da hinauf. Da oben leicht so ein Kreuz, keine Ahnung, ob das was Tolles ist oder. Wo muss ich hin? Ah, da geht's weiter. Ach, da haben wir wieder so ein Ding. Ja, gib's mir mal schon. Gib's mir. Prätorianer-Anzugspunkte. Schauen wir mal kurz. Ich geh mal aufs Falsche, da muss ich drauf. Anzug. Ja, von denen hab ich zwei. Umgebung, Splittergranate. Da brauch ich für alles drei. Die Eisbombe, da brauch ich auch überall drei. Dämonen bleiben länger. Scheiß, scheiß, oh, dann erspar ich's mir. Oh je. Wieso glaub ich, dass das auf Zeit geht? Easy. Oh, und da geht's wieder weiter. Na, nicht sterben! Ey, wo willst du hin? Bleib da, ich muss die auseinandersauen. In meiner guten Stil. Oh Gott, hab ich einen Blutschlag? Wunderschön. Jetzt hat er wieder so einen Anzugspunkt, gell, grad gekriegt, hab ich gesehen. Schauen wir nochmal. Ich hab jetzt drei. Da kann ich jetzt da was leveln. Schauen wir mal. Kürzere Abklingzeit nach dem Feuern, Dämonen bleiben länger eingefroren. Ich glaub, ich nehm das. Weil die Eisbomben sind, mein ich, sind ganz gut. Nehmen wir! Ah, schön. Gefällt mir. Siehst, hat sich schon rentiert, dass wir gespart haben. Ja, aber wir haben wenig Gesundheit. Das ist jetzt nicht so schön. Liegt da noch irgendwo Heal umeinander? Da müssen wir dann wahrscheinlich weiter. Da ist ein Medipack. Schön. Gefällt mir. Oh Gott. Jetzt lassen wir uns da mal da viere fahren. Was ist das? Ach, jetzt haben wir einen Schlüssel gekriegt. Oh. Oh, fetter Hurensohn auf 12 Uhr. Warum hab ich den jetzt nicht erwuscht? Boah, lauf, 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 lauf! Geh mal da lang. Geh mal. Hallo Jungs! Ich bin nur auf der Durchreise. Verdammt, ich hab ja jetzt da runtergehen müssen. Du fetter Hurensohn, hau ab! Oh, er ist hie. Er ist hie. Er ist hie, meine Freunde, er ist hie. Und der auch. Der auch. Easy, Alter. Easy. Ja, hör doch auf. Da hab ich doch noch wo hie kenne. Ich hab's doch genau gesehen. Jetzt geh ich da nochmal hinüber, weil da gibt's noch irgendwo was. Da hinten. Hab's doch genau gesehen, da kann man auch noch. Vielleicht, ah, ich glaub, ich weiß, was man da kriegt. Dann gehen wir mal da durch. Ich sagte, wir gehen jetzt da durch. Ah! Geht doch. Wir haben ein Geheimnis gefunden. Ah, ich hab's doch gewusst, dass man da nie hinkommt. So, so, zack. Danke. Wo muss ich jetzt hin? Ah, her halt auf. Da, oder? Oder war ich da? Nein, da bin ich hergekommen. Wo jetzt da wieder zurück? Ich glaub, ich muss wieder zurück. Na toll, ich hab schon wieder wenig Gesundheit. Ja, fick doch die Hölle. Na. Na, na, das mein ich auch falsch da. Flockt nicht zufällig irgendwo noch ein Medipack rum? Ach, da! Plasmagewehr, oh Gott, jetzt haben sie auch noch Schildträger. Ja, eigentlich hab ich ja nur drauf gewartet. Okay, dann brauch ich mal das Plasmagewehr. Hallo, Süße, hallo, ihr Süßen. Okay, die Schildträger sind nicht besonders schwer. Wenn du das Plasmagewehr hast, dann hast du die eigentlich easy peasy weg. Gut. Oh oh. Oh oh. Und ich hab nicht viel Heal. Ah, da gibt's ein Medipack. Na los, kommt's. Hä? Nix? Keiner? Jetzt haben sie alle Angst vor mir. Die haben jetzt meine Livestreams angeschaut und wissen, der Typ ist so brutal. Da gehen wir besser nicht hin. Na, ich schätze mal, dann wird da später was kommen. Wo muss ich denn jetzt hin? Da oben. Oh. Ah! Grad nicht erwischt. Okay, war jetzt das richtig? Die Munchkoi nicht. Oh Gott. Muss ich da jetzt wirklich da rüber? Wir sollen. Ach, da unten. Okay, Freunde, Timing. Wir müssen das jetzt genau timen. Nehmen wir die, dann springen wir mal da runter, dann springen wir da rauf. Und das so viel zum Timing. Ah! Ja, mein Gott. Ui! Ui! Geht doch. Oh, was ist das? Wir kriegen ein neues Werk. Einen Raketenwerfer gibt's für uns. Ja, nice. Okay, was haben wir jetzt ausgerüstet? Den da und den. Oh Gott, da ist einer. Da ist ein Fetter. Der kriegt mal eine Rakete in die Fresse. Und gleich noch eine und gleich noch eine. Alter, wie viele Raketen frisst der? Au. Oh Gott, da ist noch einer. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Du fetter Hurensohn. Raketen wieder einsammeln und laufen. Die Kleine für die Glory Kills. Oh, da ist der andere. So. Zack, zack. Oh, Alter. Lauf, lauf, lauf. Lauf, lauf, lauf. Hört's ihr auf? Medipack. Danke. Wo ist der Kleine? Da ist der Kleine. Oh, ein Cacodemon! Warte mal, da sind noch zwei? Willst du mich verarschen? Da sind noch zwei! Oh, komm! Ja, wenn's. Oh Gott, da sind insgesamt drei von denen. Einen Flammenspeier hab ich aa noch und einen Blutschlag aa noch, gell? Ja, die Sachen vergiss ich allweil. Okay, ja, wenn do drei sin, do, puh. Aber scheiß Otis, kriegen mer hin. Hey, ich will meinen Flammenwerfer haben. Meinen Raketenwerfer, würd ich sagen. So, do, zack, zack, zack. Do schießt mer gleich von do. Jawohl, er hat's in die Luft gefetzt. Sehr gut, der is weiter. Halt. Na, do müssen mer jetzt einmal do weg. Aufhören! Zefix! Daneben, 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 do lang, do lang, do lang, do lang. Cacodemon! Komm, fang zu blinken an. Nein, net der Blutschlag! So, gut. Hui! Ja, mir haben den Raketenwerfer net grundlos gekriegt. Halt, Start! Ah, fuck. Medipack. Danke. Was is das? Was passiert do? Ah, do kann ich so rüber. So ein Portal war gut. Hui! Dann gehen mer do oben. Und dann nehmen mer mal wieder den Raketenwerfer und hauen diesen hässlichen Mistviechern einen in die Fresse. Du da hinten! Kriegst Rakete in die Fresse, jawohl! Oh Gott, hör auf jetzt! Ah, ich muss mal wieder einen Blutschlag machen. Mach mal den. Ja, das war kein Blutschlag. Ich hab keinen Blutschlag. Scheiße! Scheiße! Oh Gott, das läuft ja wieder wie geschmiert, Alter. Okay, Raketenwerfer. Ich sagte, ich will den Raketenwerfer. Danke. Ah, schön von da. Ja, das is jetzt net so gut, dass der gleich wie gesehen hat. Wieso lebt der noch? Ja, sag mal, wie viel Raketen fressen denn die? Jetzt is er hin. Hab ich einen Blutschlag? Ja. Cacodemon! Boah, Alter, und dahinter kommt der andere! Ja, jetzt sind alle zwei da, willst du mich verarschen? Da, nimm das mit, nimm das mit. Und das Medipack, alles, wir nehmen alles mit. Jetzt schauen wir erst einmal, dass wir wieder vollen Heal kriegen. Ich hätt gern einen vollen Heal, Freunde. Ja, dann hauen wir dir noch Raketen rein, so. Ah, leck mich am Sack, Alter. Ich hab nur noch drei Gesundheit, willst du mich verarschen? Oh nein, ich bin schon wieder gleich hin. Oh, diese fetten Hurensöhne, Alter. Ja, leck mich doch am Sack. Ich glaub, ich brauch vier oder fünf Raketen, bis die Wichser da mal endlich. Hör auf, auf mich zum Schießen, während ich auf dich schieß. So, der is gut weg. Der Cacodemon. Daneben. Na, ich hab sogar getroffen. Ja, servus, ich bin da mal weg, gell. So, wir brauchen den Raketenwerfer. Oh, da bietet sich jetzt grad der Blutschlag so schön an. scheiß Mistviecher kannst du so schlecht Glory Kills machen. Nimm mal gleich ein Ding mit. Und ich hab schon wieder wenig Gesundheit. Was, Uhr? Da hab ich überhaupt nix getroffen! Mein Gott, diese kleinen, die kleinen Hinder. So, so, zack. Da hab ich in die Fresse geballert. Ich hab halt schon wieder fast kein Heal mehr, gell? Ah, wunderbar. Gib mir deine Gesundheit, mein Freund. Daneben. Nehmen wir wieder ein paar Raketen mit. Wenig Munition, macht nix. Wir haben jetzt wieder einen Blutschlag, der mir jetzt grad überhaupt nix gebracht hat. Bitte sag, dass da... Nein, ich hab kein Medipack mehr! Scheiße! Ich bin am Verrecken, Leute! Ich bin schon wieder fast am Verrecken. Jetzt kann ich nur hoffen, dass ich es noch irgendwie schaff, dass ich den davor noch kill. Naja, 21 ist besser als nix. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Wie viele Raketen muss ich dem Typen noch reinhauen da? Ist er hie? Ja, er ist hie! Jawohl, Alter! Ah, King Gamer! Ah, wunderbar. Wunderschön, wundertoll, einfach wundervoll. Oh. Hat schon passt. Easy, easy. So, wo geht's denn hier jetzt weiter? Hui! Das ist eigentlich ganz lustig, wenn hier grad Tausende von Dämonen hinter dir her sind. Gehst du mal bitte da nauf? Ja, gut, dann gehen wir halt außen rum. Trotzdem wär's mal wieder schön, wenn wir ein bissel ein Heal kriegen daten. Weil so wie Doom kennen, werden wir jetzt nicht. Oh, das geht auf Zeit, das geht auf Zeit. Das schaffen wir, das schaffen wir. Okay, jetzt muss ich schauen. Ah! Nein! Nein! Wenn ich jetzt das nochmal machen muss, Alter! Wenn ich jetzt diese Scheiße nochmal machen muss! Wenn ich jetzt diese Scheiße nochmal machen muss. Ich muss das nochmal machen. Ich muss es nochmal machen. Willst du mich verarschen? Alter, das kann doch jetzt nicht wahr sein. Jetzt kann ich doch wieder von vorne anfangen. Wo müsste jetzt der Cacodemon sein? Jetzt muss ich das von vorn machen. Das kann doch jetzt nicht wahr sein. Wo ist der Cacodemon? Au, au, au! Ja, ich find die auch zum Kotzen. Da. Das halt ich von dir. Das Medipack heb ich mir nochmal auf. Da ist der Cacodemon. Ich hab doch gewusst, dass er da ist. Ah! Die waren jetzt nicht lang eingefroren, die Typen. Mein Gott, ich hab doch das schon gehabt. Jetzt kann ich die ganze Rotze nochmal machen. Rüstung. Ja, jetzt können wir das Medipack mitnehmen. Geh weg da! Alter, ernsthaft? Mein Gott, ey, ich war da schon durch. Und dann pass ich einmal net auf, fall da runter und kann den Scheiß nochmal machen. Hör auf, mich zum Schießen, du Wichser, da, ich schieß zurück. Friss meine Raketen, du hässliches Mistviech, du Angeschissens. Mein Gott, ich war da durch und dann muss ich das nochmal machen, ey. So, der ist hier. Der Cacodemon. Ja, Entschuldigung, ich weiß, du hast jetzt auf mich gewartet, aber ich bin jetzt da mal weg. Na, doch net auf die Kleine! Oh, da sind die zwei Fetten. Da lang, wir laufen. Wir gehen da lang. Kruzifix! Da ist das Medipack, das nehmen wir mit. Ah, jetzt kommt da der andere wieder daher. Kruzifix! Ei, haut's ab jetzt, ihr Mistviecher, ihr Angeschissener! Eigentlich hab ich euch schon besiegt, das da seid gar net. Ah. Kann doch net einmal so ein Kleiner dahergichteln? Ich brauch wieder einen Glory Kill. Da unten doch net. Geh her. Komm. Na, Glory Kill sollst machen. Ja, komm halt drauf, oder? Okay, du hast vergessen. Ja, Herrschaftszeiten, nochmal rein! So, die nächste, wo ich sieh, den saab ich auseinander. Da gehst her. Saab ihn auseinander jetzt. Da wenigstens ein bissel Gesundheit zurück. Du gehst her. Geh her. Meine Fresse! Da war der Glory Kill gewesen. Mein Gott, das ärgert mich jetzt grad so hart. Weil ich hab ja das schon gehabt, ich war ja schon durch. Und jetzt kann ich den ganzen Scheißdreck nochmal machen. Mein Gott, ich brauch den Raketenwerfer jetzt. Oh, er schießt zurück. Jetzt steht der natürlich genau hinter dem blöden Pfosten da. Er trifft und ich net. Super. Geh da raus jetzt! Du Salzneger, du Kreisliger! Da! Der Raketen, zerfetz sie, zerreiß sie in der Luft, du hässliches, angeschissenes Mistviech, du! Geh auf d'Seiten! Ja, du Kruzifix, jetzt häng ich da auch noch fest. Ja, komm. Cacodemon, wo is er? Mein Gott, wenn ma oamal diesen scheiß Cacodemon. Oh mein Gott, das hab ich vorher gar net gesehen. Da gibt's Runen, da gibt's eine Rune für mich. Ah, hau ab! Du fetter Hurensohn! Wo is der Cacodemon? Ich brauch den Cacodemon. Den kannst du schön Glory killen. Ich bleib hinter der Wand. Ah, ihr kennt mir gar nix. Ich bin hinter der Wand. Ja, oder so. Ah, den auch noch gleich. Genau, wunderbar. Blutschlag. Ich häng grad irgendwie fest. Ja, da geht's raus. Scheiße, ich triff net. Jetzt hab ich's. Lass mich in Ruhe. Leave me alone. Pass auf, jetzt probier ich was anderes. Nehmen wir schon die, aber die da. Danke. So, wo is der Fette? Da is er. Da, ich reiß dir dein komisch hässliches Herz raus. Da, friss es! Friss es, du Wichser! Jawohl! Jawohl! So, geht doch. Ich sollt vielleicht wirklich öfters die Plasmaknarre hernehmen. Die haut nämlich schon ganz schön nei. Gut, hammer's jetzt. Komm ich da oben eigentlich noch hin dann? Da is noch einer. Den kannt ich auseinandersäbeln, gell? Dann hätt ich wieder Mun. Wo is er denn? Da unten is er. Bleib da! So. Gut, hammer's jetzt. Danke. Na, wir haben's noch net, da is noch irgendwo. Ach, der Cacodemon is noch da. Ja, machen wir den. Diesmal kill ich die als letztes, hä? Neue Stufe. Hä? Okay, jetzt passen wir aber besser auf. Nehmen wir da das Medipack auch noch mit. Jetzt haben wir 120 Gesundheit. Hallo, ich tät gern. Da. Mei, jetzt mach doch. Aber wo muss ich dann? Dann auf und dann. Ah, okay, jetzt. Okay, Rune, gib mir die Rune, Mann. Gib mir eine Rune. Okay, was machen wir denn? Du führst Glory Kills schneller aus. Ja, das brauchen wir net. Die Glory Kills, das da war zum Überlegen. Schauen wir mal, was haben wir da noch? Du erlangst nach einem ein Tempo-Boost. Ja, das ist jetzt nicht so. Verlängert die Benommenheit. Mit der Benommenheit haben wir eigentlich keine Probleme. Warte kurz, um die Rune komplett aufgebraucht ist, musst du warten, bis sie wieder aufgeladen ist. Gegner, die unter dem Einfluss von Spezialwaffen getötet werden, senken die. Blutschlag, Schockwelle, getötete Gegner hinterlassen Gesundheit. Das war auch net verkehrt. Was soll ich nehmen? Also entweder das oder das da. Ich glaub, ich nemm das mit der Schockwelle, dass ma da auch noch Gesundheit kriegt. Weil wir brauchen Gesundheit, viel Gesundheit, viel gut, wir nehmen das. Den Plünderschlag. Und jetzt? Geht's jetzt weiter? Da. Wieso schaut das eigentlich aus wie ein Sarg? Okay, okay, jetzt. Da, da. Hui! Ah, jetzt gehen wir wieder zurück und irgendwas sagt mir, dass wir jetzt gleich sauber kämpfen müssen. Na los, ich weiß doch ganz genau. Was bist du? Um Gottes willen, hau ab! Das ist so ein Medusa-Schlangenviech, ha? Ja, und der frisst wieder Zeug. Das ist ja abartig. Scheiße, scheiße, nimm die Plasmaknarre. Nimm die Plasmaknarre. Ja, das hat jetzt net so gut funktioniert. Alter, was ist das? Wie wär's einmal mit der Vorwarnung, wenn da ein neuer Gegner auf einmal daherkommt? Was ist denn das, so ein Medusa-Viech? Okay, die kriecht da hinten raus. Halt, Start! Dann zwing ich dich halt dazu, dass du Start hältst. So, so, zack! Hab ich ihn jetzt getroffen? Sehr schön. Okay, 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 das wird jetzt langsam ekelhaft. Hab ich eigentlich einen Blutschlag? Ja. Da hauen wir dem mal gleich einen Blutschlag rein. Boah, ihr seid ekelhaft, wisst ihr das eigentlich? Jawohl, komm. Da, jetzt zapp ich dich auseinander, du komisches Medusa-Viech. Was auch immer du sein sollst. Da, den schlagen wir mal auseinander. Ach so, das. Ja, ihr zwei, euch kenn ich, ihr seid machbar. Da, machen wir den, zack. Easy, Alter, easy. Oh Gott, ich hab Angst, was da jetzt gleich rauskommt. Oh, eine Amazon-Drohne. Oh, Amazon-Drohne, können wir leveln? Können wir leveln, Alter? Was gibt's für einen Raketenwerfer? Schauen wir erst mal, was für einen Raketenwerfer gibt. Fernzündung, drücke, um während des. Aha, was ist das? Zielerfassungssalve. Halte, um ein Ziel zu erfassen. Nach dem Erfassen werden beim Feuern drei Raketen auf das Ziel abgefeuert. Das klingt nicht schlecht. Was haben wir da noch? Da haben wir das. Da müsst ich mir eigentlich die Präzisionsbolzen einmal kaufen. Aber ganz ehrlich, mit denen, nein, mit dem jetzt, ich kauf mir was. Ich glaub, ich nehm das, das Zielerfassung, das klingt nicht schlecht. Dann hat man so Verfolgungsraketen. Ich nehm das. Ich nehm die Zielerfassung. Die nehmen wir. Zielerfassung freigeschaltet. Danke, liebe Amazon-Drohne. Oh Gott, ich hör schon wieder diese Musik. Diese Musik, Digga. Diese Musik, diese Musik fuckt mich ab. Okay. Oh, ihr steht so schön in einer Reihe. Oh Gott. Magerbusch-Schwachstelle, ja, oh Gott, wenn mir das schon wieder angezeigt wird, dann weiß ich genau, was für Gegner gleich kommt. Da können wir gleich einmal dieses Ding ausprobieren, dieses Zielerfassungsdings. Da gibt's ein Medipack. Ich hab Angst. Nehmen wir mal die da. Das Ding fährt da rum, kann ich das kaputt machen? Nein. Ich mach da. Das geht auch nicht. Da muss man dagegen hauen. Und jetzt? Donau. Und jetzt? Keine Ahnung. Wo muss ich weiter? Da. Oh jemini, jetzt sind wir da. Da kann man das kaputt hauen. Und das. Und jetzt sind wir da, geht's da weiter. Ich will nicht. Oh Gott. Die Bestie naht, meine Brüder und Schwestern, doch sie ist schwach. Euer Hass muss ihrem Willen ebenbürtig sein, nur dann seid ihr wahrhaft gerettet. Wir probieren's mal mit dem gleich mal. Ja, wie geht jetzt das? Erstmal die Rüstung. Da rennen ein paar Kleine umeinander. Geht's mal auf d'Seiten jetzt. Oh, Alter, aua. Oh, der Cacodemon. Oh, der Cacodemon. Den hab ich jetzt spät gesehen. Okay, wir müssen uns einfügen. Erstmal die Arena analysieren. Und mich tät interessieren, wie funktioniert das jetzt mit den Fernsuchdinger? Ich ziel auf den, aber dann passiert nix. Oh, Cacodemon. Cacodemon! Granate to your face! Plutsch, platsch, platsch, wie's so platscht. Okay, okay, ich muss. Gehen wir mal da lang. Was haben wir denn da? Oh, Benzin! Benzin haben wir auch schon lange nicht mehr gehabt. Du, für die brauch ich die. Du bist ein Kleiner. Da langt das da. Ah, der Fette ist wieder da. Liegt da irgendwo ein Medipack umeinander? Ja. Erstmal das Medipack mitnehmen, dann holen wir uns den Kleinen da. Komm. So, zack, runner mit dem Schädel. Dann machen wir den. Dann machen wir den. Ich hätt jetzt eigentlich gern einen Glory Kill gemacht. Nein, wurscht. Dann machen wir ihn halt da. Ist ja wurscht. Nehmen wir das auch noch mit. Dann gehen wir da rauf. Mich tät aber trotzdem interessieren, wie das jetzt mit denen funktioniert. Gehen wir jetzt da, den da. Ja, ich hab ein Ziel erfasst, was soll ich denn jetzt? Ah, okay, also irgendwie ist jetzt das gegangen, ich hab keine Ahnung wie. Oh, oh Gott, oh Gott, da ist einer, da ist so einer. Ah! Okay, okay, okay. Ich brauch einen Glory Kill, Freunde, ich brauch einen kleinen Gegner. Ich brauch einen kleinen. Da sind Raketen. Oh Gott, das ist so einer auch noch da. Ich brauch einen kleinen Gegner. Da vorne ist ein kleiner Gegner. Du, kleiner Gegner, du gibst mir Gesundheit. Danke. Du auch noch gleich, wenn du schon da bist, gell. Gib mir deine Gesundheit. Du sollst mir deine Gesundheit geben. Danke. So, du, dir hauen wir einen Blutschlag in die Fresse. Dann kriegst du den noch rein. Dann kriegst du noch eine Rakete in die Fresse. Oh Gott, du bist auch da. Oh, die Raketen machen ordentlich Damage bei dem. Oh Gott, der fette Hurensohn ist auch da. Ja, wie schön, alle meine Freunde. Oh, das freut mich. Oh, schön. Oh, gehen wir da runter. Keiner. Oh. Ups. Oh, ist das schön, wenn alle meine Freunde wieder da sind und mit mir spielen wollen. Können wir alle zusammen einen Schneemann bauen. Die auch dir selbst großen Schaden zufügen kann. Oh, danke für den Tipp. Aber wie das mit den drei Raketen funktioniert, das hab ich immer noch nicht so ganz überrissen, muss ich ehrlich sein. Das heißt, pass auf, halt, ich brauch den. Ich brauch den Raketenwerfer. Ne, Raketenwerfer, so. Und dann, jetzt hab ich den und dann kann ich, ah, okay, jetzt glaub ich, weiß ich's. Mei, halt, halt, Start! Oh. Okay, das war jetzt dumm. Ja, das ist jetzt nicht so schlimm. Ich muss erst ein bissel warten und dann erfasst das Ziel. Ja, ich hab's schon kapiert. Jetzt hab ich's kapiert. sollst doch net den erfassen! Junge, den do brauchen mer! So. Ich hab wenig Gesundheit, das müssen wir ändern. Ich brauch en kleinen Gegner. So, Cacodemon. Cacodemon, du bist mir genau recht. Danke. Oh! Alter, du Huren! In Zeitlupe is es noch geiler. Okay. Oh, geil, er is gleich in d'Luft gfloggen un hat alle mitgnommen. Schee, gfallt mer, danke. Okay, ja. Das is der Raketenwerfer. Der kann ganz nützlich werden, wenn der fette Wichser kommt, aber jetzt kommt erscht einmal der da. Oh Gott. Das is ja fast One-Hit mit dem. Alter, das is ja easy. Okay, das hat sich total rentiert, dass ich die Verfolgungsraketen noch freigeschalten hab. Oh, das killt den instant. Geil. Und mich killt's auch. Aber trotzdem, trotzdem. Nice to know, Alter. Oh, mit dem Raketenwerfer. Mit diesen Verfolgungsraketen, das is richtig geil. Das killt die instant. Vor allem für diese fetten Hurensöhne is das richtig geil. So. Und dän mer die mal gleich sauber erfassen, oder? Da gehst her. Hammer gleich nochmal. Sauber erfassen, da. Und gleich nochmal, weil's so schee war. Mein Gott, ich bin doch so ein Aff. Was hat mich jetzt getroffen? Von hinten irgendwas, oder? Okay, vielleicht sollt ich die net zu oft erfassen. Ich baller einmal drauf und dann hau ich ab. So, ja, gleich mal sauber erfassen, zack. Gut, und weg. Die Kleine wieder. Der Kleine können wir schön Glory Kills machen. Oh! Schee, schee, so gefällt mir das. Okay, da müsst jetzt irgendwo der Spinnenmann sein. Ich wollt jetzt eigentlich net da rüber. Ja, is wurscht. Wo is denn unser Spinnenfreund? Ich weiß doch, dass er da is. Der muss doch jetzt da irgendwo umeinander lungern. Ich verdiene immer den da. Was war denn das jetzt? Ach, der Cacodemon is auch noch da, genau. Du hörst doch mal auf. Oh Gott, oh Gott, sie sind beide, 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 ja, ich muss erst mal ein bisschen Abstand gewinnen. Freunde, ich brauche ein bisschen Abstand, das tut mir jetzt leid. Da hinten ist das Medipack, das nehmen wir mit. Du bist der Kleiner, da hauen wir einen Schädel an Thorax rein. Wieso lebst denn du noch? Alter, wie viel frisst denn der? Jetzt. So, du kriegst Blutschlag in die Fresse. Und den gleich hinten rein. Glory Kill war mir jetzt zwar lieber gewesen, aber man kann ja nicht alles haben. Jetzt schau ich erst einmal, dass ich Heal krieg und dann. Wieso hab ich eigentlich schon wieder so wenig Mun? Oh, gibt's Mun. Schön aufsammeln. Nehmen wir gleich den Mun für die Plasmaknarre auch noch mit. Halt mal, du, machen wir den. Scheiße. Scheiße, ich hab nur noch sechs da. Nimm mal Rüstung, Rüstung ist dabei. Muss jetzt dabei langen. Rennt da nicht irgendwo ein Kleiner umeinander? Leute, ich brauch Kleine. Ich brauch Glory Kills. Da liegt noch Rüstung. Da muss doch irgendwo ein Kleiner umeinander laufen. Aber die ganzen Kleinen schon. Oh, Medipack. Medipack, nimm her. Ich nimm mal kurz das andere. Da is ein kleinerer. Die auseinander ein wenig. Danke. Boah, Alter, das sind jetzt aber ganz schön viel. Oh, ei, ei, ei. Oh Gott, der is auch noch da. Okay, ich brauch den Raketenwerfer. Ich brauch den Raketenwerfer. So viel zum Raketenwerfer. Ja, weißt was? Weißt was? Die Stunde ist rum. Das machen wir morgen weiter. Übermorgen, übermorgen, Entschuldigung, morgen geht's mit dem normalen Doom weiter. Wir gehen auf Verlassen. Genau, so. Also morgen, oder was is morgen? Montag. Ja, wahrscheinlich geht's morgen mit Doom dann weiter. Weiß noch nicht. Ups, aber wahrscheinlich schon. Gut. Ansonsten, ja, heut waren ja leider nicht viel Leut da. Eigentlich gar keiner, wie meistens. Aber die letzten paar Male war ein paar Mal einer da. Gut, ja, ich bedank mich trotzdem fürs Zuschauen und ja, wie gesagt, nächstes Mal wieder Doom, der erste Teil. Ich wünsche wie immer noch einen schönen Abend, eine gute Nacht, eine gute Zeit. Bis zum nächsten Mal. Pfiat eich, servus.